Herzlich willkommen zu unserer Samstagssendung «Porträt». Menschen aus unserer Region, die eine spezielle Leidenschaft verfolgen, stehen in dieser Sendung im Zentrum. In der heutigen Ausgabe bekommen wir einen Einblick ins Leben des Bieler Karatemeister Boris Leskarowski. Seine Kindheit hat er in Mazedonien verbracht. Und heute bietet der Sensei Boris Leskarowski in seinem Karate-Club zu Biel für alle Altersgruppen Kurse an. Er hat sogar einen eigenen Stil entwickelt. Wie Karate sein tägliches Leben prägt und welche Philosophie hinter dem Karate steckt, erfahren wir im heutigen Porträt. Helena von Beust hat Boris Leskarowski besucht. Les Karate-Do. Karate-Do heisst Weg vom Frieden. Im Karate hat es keine Aggression. Es ist vor allem ein Kampf mit sich selber und den eigenen Schwächen. Meine Schwächen sind, dass ich Sachen rauszögere. Ich mache das, was ich heute machen könnte, erst morgen. Sachen für heute muss man auch heute machen, nicht morgen. Demain. Tes choses d'aujourd'hui, il faut les faire aujourd'hui. Pas la porter à demain. Chaque jour. Es ist jeden Tag ein Kampf mit sich selber. Und den muss man gewinnen. Wenn du gegen dich selber gewinnst, kannst du gegen alle und alles gewinnen. Tu gagnes sur n'importe quoi. Sur tout. Je suis né en 1962 à Kitchevo. Ich bin 1962 geboren, in Kitchevo, in Mazedonien. Das hat dann zu Jugoslawien gehört. Ich bin in einer bescheidenen Familie aufgewachsen. Mein Vater war Vermesser, meine Mutter Schneiderin. Papa il était géomètre, ma maman il était couturière. Alors j'ai deux sœurs, Tatiana et Valentina. Ich habe zwei Schwestern, Tatjana und Valentina. Die sind mir sehr wichtig. Ich hatte eine harmonische Kindheit und die sozialistische Erziehung von dann zumal. Das bedeutet, dass man alles mit allen teilt. Man teilt die Freude, die man hat, aber auch das Materielle, das du hast. La joie, partager, qu'est-ce que tu as, le matériel. C'est mon grand-papa qui était prêtre. Das ist mein Grossvater. Er war ein orthodoxer Prediger. Auf dem anderen Foto bin ich mit meinen Eltern, als ich im Jahr 1979 die jugoslawische Meisterschaft gewonnen habe. Da waren sie sehr stolz. 1979. Voilà. Les parents ils étaient très contents. Voilà. De la Macédoine, je suis parti en Serbie, en Belgrad. Von Mazedonien aus bin ich zuerst nach Serbien, auf Belgrad. Dort habe ich auch Karate gemacht und Sport studiert. Ich habe ein Diplom als Trainer der Universität von Skopje. Dann war Ex-Jugoslawien am Auseinanderbrechen. Es war eine instabile Zeit, ohne Zukunft. L'ex-Yougoslavie, il était en décomposition. Voilà. Et puis, il n'y avait pas de stabilité, il n'y avait pas de futur. Et avec la carte d'étudiant de Belgrade, und mit dem Studentenausweis von Belgrad habe ich hier in Biel Arbeit gefunden. Ich bin im Jahr 1989 in die Schweiz gekommen und habe eine Familie gegründet. Ich habe zwei Kinder, Simon und Laura. J'ai deux enfants qui s'appellent Simon et Laura. La guerre en Yougoslavie, ça a commencé à partir du 91-92. Moi, je ne croyais pas, parce qu'il va se déclencher la guerre en Yougoslavie. Der Krieg in Jugoslawien hat im 91-92 angefangen. Ich konnte das gar nicht glauben. Es ist unmöglich, dass sich die Nachbarn bekriegen. Ich habe mir grosse Sorgen um meine Familie gemacht und ich hatte Angst davor, was meinen Schwestern oder meinen Eltern passieren könnte. Pour mes parents, pour ma famille. Et j'avais toujours un contact avec. Pendant une certaine période, je ne suis pas allé parce que c'était bloqué. Ich bin immer in Kontakt geblieben mit ihnen. Eine Zeit lang konnte ich nicht gehen, weil alles gesperrt war. Und sie wollten mich zwangsrekrutieren. La famille toujours.
Ja, Freunde von mir sind dann gestorben und habe sie nie mehr gesehen. Bei der Familie wird ich immer ein bisschen nostalgisch, aber ich kann die Nostalgie kontrollieren. La nostalgie, voilà. J'ai développé plus que 40 champions suisses et champions internationaux. Ich habe über 40 Vizemeister und internationale Meister ausgebildet. Für mich ist das das Resultat meiner Arbeit. Auf das bin ich stolz. Und das ist auch mein Leben. Wenn jemand von ihnen die Meisterschaft gewinnt, dann gewinne ich selber auch. Auch wenn ich dieses Jahr schon 59 bin. Même si j'ai mes 59 ans cette année, voilà. C'était vite. Non, c'est bien. En arrière. Le prochain, mon rêve, c'est retourner au Japon. Mein nächster Traum ist es, zurück auf Japan zu gehen. Der Shakita-Sensei und der Sheterada-Sensei, das sind die Meister, die ich dort vor 10 Jahren in Kobe getroffen habe. Und ich habe während 2 Monaten mit ihnen gearbeitet. Jeden Tag 4 bis 5 Stunden. Pendant 2 mois, chaque jour, 4 heures, 5 heures. Ils ont 8e et 9e dan. Sie haben den 8. und den 9. Dan erreicht. Sie sind jetzt zwischen 70 und 80. Sie sind die Gescheiten und Erfahrenen vom Karate-Do weltweit. Und ich möchte gerne dorthin, dort fühle ich mich daheim. Au niveau mondial. Et j'aimerais bien aller là-bas. Je me sens chez moi. Exactement. Quand j'étais tout petit, dans la télé, j'ai vu les calligraphies. Als ich noch klein war, habe ich im Fernsehen Kalligraphie gesehen. Vielleicht war ich in einem früheren Leben ein Samurai oder ein buddhistischer Mönch. Als ich die Kalligraphie gesehen habe, ist in meinem Geist etwas passiert. Und wegen dem habe ich mich entschlossen, Karate zu machen. Passé quelque chose dans mon esprit et pour ça, j'ai choisi faire de karaté-do. Das ist das Gesicht vom Porträt. Nächste Woche stellen wir euch in dieser Sendung eine weitere Person aus unserer Region vor, die eine spezielle Leidenschaft verfolgt. Merci für euer Interesse, habt noch ein tolles Wochenende. Ade miteinander.